Und damit einen wunderschönen guten Abend und willkommen zu diesem ersten Livestream im wunderschönen Jahr 2021. Mein Name ist DJ Tanzbier und natürlich erst einmal ein gutes neues Jahr an alle, die wo das sehen. Ja, ich zock heute Doom. Die letzten Tage ist es ja ausgefallen wegen Neujahr und lauter so diese Geschichten da. Wisst schon, Zeit mit der Familie. Jedenfalls, genau, mir spielen heit mit Doom weiter, weil's halt reihenfolgetechnisch heit dran ist. Morgen geht's dann wahrscheinlich wieder mit Mittelalter Schatten des Krieges weiter. Aber wie gesagt, das machen wir erst einmal Doom. Mir sind letztens stehen geblieben bei irgendeinem komischen Brunnen, was ich gelesen hab. Und ich weiß jetzt auch nicht wirklich, was mir jetzt da genau tun müssen. Aber zuerst muss ich mal was erledigen. Ich muss wie immer Links teilen, ihr wisst das ja. Ich bin noch drauf angewiesen, es hilft halt leider nix. Bin sofort da. Okay, gut, das war's schon. Dann tät ich sagen, starten wir los. Ja, da hängen ein paar. Die Batterie von DualShock 4 ist fast leer. How about fuck you? Das fängt ja schon gut an, aber für den Stream wird's schon langen. Ja, da hängen ein paar Skelette rum, mal mit mehr oder weniger Gedärme noch drin. Ja, sehr, sehr appetitlich. Sehr schöner Anblick, gleich im neuen Jahr, genau. Das werd ich am Ende des Jahres sein. Da liegt ein Haufen Zeug rum, von denen mir aber nichts mitnehmen können. Hoppala, Mikrofon, Moment, mein Mikro ist verrutscht. So, jetzt. Da ist irgendein. Was ist das? Aha. Ja, klar. Warum auch nicht, ne? Da liegt. Kann ich auch nicht mitnehmen. Wo muss ich denn hin? Was soll ich denn jetzt da? Wo muss ich hin? Da oben, oder? Muss ich da oben? Wahrscheinlich. Oh, das bin ich. Schaut mal. Jemand hat eine Statue von mich hingestellt. Das ist aber schön. Und gleich nehmen wir einen Speicherpunkt. Und wir kommen in eine Arena, glaube ich. Ah, stimmt. War das nicht letztes Mal? War das nicht letztes Mal schon, wo ich gesagt hab, die Arena, die machen wir noch? Oder machen wir nimmer? Oder? Ich weiß es nimmer. Ich muss mal den letzten Teil vielleicht nochmal anschauen. Ey! Wurde auch schon mal herzlicher begrüßt. Ja, scheiß die Wand an. Geh mal runter. Da unten wartet schon. Hörst du jetzt einmal auf? Ich glaube, es hackt. Ja, jetzt komm ich aber da. Jetzt komm ich aber. Was glaubst du eigentlich, wer du bist, hä? So, die Kust. Oh, die hat er mir jetzt nicht so da. So, so. Mister Cacodemon, du kriegst einmal gleich den da nei. So, bumm. Weg ist er. Darfst du das mal bitte aufhören? Da, ich verprügel dich einfach. So, weg mit dir. Hässliches Viech. Da, ich verprügel dich auch noch. Da. Wer braucht schon Moon? Gehen wir mal da rein. Was ist da? Da liegt Zeug umeinander, ein bisschen Rüstung, die nehmen wir natürlich mit. Da gibt's wieder Sprit. Okay. Ja, die Musik fängt schon. Oh Gott, was ist hinter mir? Irgendwas ist hinter mir. Oh, mein dicker Freund ist wieder da. Ah, zweimal von meinen dicken Freunden. Easy, kein Problem. Kein. Hallo, darfst du mal bitte Start halten? Danke. Ich schieß da in deine Fresse. Dann machen wir einen Glory Kill. Ja. Einen kleinen Schädel weggeschlagen. Au. Mister Revenant. Kopfschuss. Ah, der Pinky. Pinky ist da. Wo ist er denn, der Pinky? Da ist er. Scheiße. Pinky, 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 Pinky. Da. Wenig Gesundheit. Das finde ich jetzt aber nicht so gut. Gib mir mal deine Gesundheit. Ah, da ist er. Ah, ich möchte schon wieder dashen. Boah, das sind viel. Oh Gott, das sind viel. Ich komm da nicht rauf. Ich komm da nicht rauf. Es sind viele, es sind viele. Wieso brennt's da? Deswegen brennt's da. Du bist wieder da. Ja, ganz große Klasse. Okay. Au, au, au. Ah, du verreckst mal bitte. Danke. Jetzt bist du dran. Danke. Ja, gut, der ist weg. Du gibst mir Gesundheit. Ja, genau. Du stirbst. Dann Dann hammer noch zwo von die Dicken. Ihr kriegt nochmal Granaten in die Fresse. Gut, des hat dem net so gschmeckt, die Granaten. Oh, der Dicke. Der Dicke, der Dicke, der kriegt nochmal so eine nei. Aua! So, sehr schön, sehr schön. Oh, da ist er. Ah, der scheiß Pinky schon wieder! Meine Fresse, der Pinky nervt. Da oben ist ein Kleiner. Dann können wir. Ey, jetzt! Stirb, stirb! Nein! Net ich! Mein Gott, der scheiß Pinky! Wo ist mein? Da ist mein Getränk. Und nochmal von vorn. Oh, ich hab en Haufen Punkte und Marken. Vielleicht kann ich mal was leveln. Was kann man denn bei derer leveln? Achso. Das da vielleicht. Kann ich da was machen? Um einen mächtigen Strahl aufzuladen, der Ziele durchdringt, Bewegung ist derweil nicht möglich. Das ist, glaub ich, das, genau, das ist das, wo ich ausgerüstet hab. Der Strahl verfügt jetzt über einen verheerenden Trefferbereich um sich herum. Nehmen wir. Alter, ich hab 33 von denen Punkte? Ja, leck mich am Arsch. Okay, ja, da können wir ordentlich was leveln, du. Das hab ich schon gelevelt. Das Ding nemm ich nie her. Also, ja, Plasmagewehr nemm ich euch auch net her. Weil das sind alles Sachen, die hab ich schon gelevelt. Ja, keine Ahnung. Dann nehmen wir halt das. Ja. Nehmen wir das auch noch. So. Wir haben Punkte, wir haben ja genug Punkte. Okay, dann gehen wir halt wieder runter. Und los geht's. Ach ja, genau, du. Jetzt schauen wir mal. Zack. Gleich en Sprit, wenn der Pinky kommt. Gut, der ist hier. Da machen wir den. Da ist noch einer. Granate, tu ja. Scheiße. Ah, verdammt! Ich kann der BFG ein. Oh, da ist ein Verstärker. Hey, was soll das? Du Arschloch, was glaubst du, wer du bist, ha? Mal kurz, Nase läuft. So, besser. Okay, dann halt nochmal. Nein, Gott. Das bitte. Danke. Ich brauch gleich en Sprit. Vielleicht nemm ich einmal BFG her. Okay, jetzt pass auf. Wo ist der? Da ist er. Da, nix gibt's. Hat sich gleich ausbeschwört. Oh, da grölt was ziemlich laut. Okay, das war's. Ihr zwei kriegt den nei. Schön. Was passiert, wenn ich jetzt da neilauf? Bin ich da oben raus? Wo bin ich denn jetzt? Wo bin ich denn jetzt? Okay, da unten ist der Pinky. Ach, den hab ich auch noch, gell? Machen wir Raketenwerfer. Pinky! Pinky, weg mit dir! So, Pinky, du nervst schon mal, ne? Was will ich denn jetzt mit denen zwei? Gib mir die gescheiten Knarren wieder. Ja, das da. Wir brauchen die da und die da. Die zwei. den. Ey! Mensch, Pinky, du bist so was Nerviges. Okay, mein lieber Pinky. Aua! Scheiße, scheiße, scheiße. Scheiße, der Pinky is zwider. Freunde, der Pinky is zwider. Dann kriegt er mal den nei. Das juckt ihn herzlich wenig. Scheiße, ich port mich mal. Hey, du Arschloch! Ich bin grad ins Portal neigelaufen. Was bist denn du für eine Drecksau? Halt die Augen nach Spielzeugen offen, ja. Weil man in der Welt von Doom nix Besseres zu tun hat, als Spielzeuge zu sammeln. Mein Gott, diese Pinkys, Alter, die gängen so hart auf den Sack. Im zweiten Teil hat man ja wenigstens den Blutschlag, mit dem man die instant killen kann, aber sowas gibt's ja da net. Mei, hört's doch jetzt auf, ihr Arschlöcher! Oh, hat euch das jetzt net so gefallen, ha? So, gleich Ding her, gleich en Sprit her. Jetzt müsst gleich der Typ da, der Porter da kommen. Wo is er denn? Da is er. Wo is er denn? Wo hat der sich jetzt hin? Da is er. So. Gleich mal weg. So, jetzt wird gleich mal aufgeräumt da. Scheiße. Oh, na, doch net scheiße. Passt, alles gut. Hab ich den Sprit schon eingesammelt? Ja. Oh! Ja gut, nimm ich auch. Geh her, Pinky! Mei, halt, halt, Start! Wo is er denn jetzt? Du blöder Wichser, jetzt halt, Start! Wo bist denn du? Da bist du. Jetzt, geh her. Ich reiße dein Herz raus. Na, nächster Dicker. Dicker war recht. Ich will keine Dicken. Ja, wurscht. Die zwei Pinkys, das sind die nervigsten, die sind gut weiter. Hoffentlich kommt keiner mehr. Oh, eigentlich wollt ich mich jetzt net runnerporten. Da is der Mister Revenant noch da. Toll. Zack. Oh Gott, was kommt denn hier? Ach, net nochmal einer! Wo is er? Wo is denn der jetzt? Wo is der? Mein Gott, wo is denn der? Du bist net der. Hau ab jetzt, du Arschloch! Mei, wo is der? Wo is der Spawner? Wo is der? Ach na, jetzt hat der nur mehr Pinky. Scheiße. Wo is der? Du Arschloch! Mei, kann ich doch net riechen, dass da noch einer kommt. Oh. Daneben! Nix gibt's. Okay, einen hat's mitgenommen. Hör auf! Wie er umgefallen is. Aua! Hau ab jetzt! So. Erst mal den Sprit holen. So, jetzt kommt er. Und da oben müsste jetzt irgendwo da. Mist. Wo is er? Er is da unten wahrscheinlich. Hab ich ihn erwischt? Ich glaub schon. Ich schieß dir in den. Oh! Ja, ihr kriegt's aber grad. Nein. Jetzt einmal auf jetzt. Meine Fresse. Du! Du! Na, was, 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 was? Ah! Ihr, dieser scheiß Pinky, ich hasse ihn! Kannst du den mal bitte da runterporten? Da oben ist er. Oh, ich hasse es. Jetzt muss ich wieder schauen, wo dieser blöde Porter ist. Hau ab, du Drecksviech. Da, da gleich. Jawohl, da. Wo ist der Typ? Wo ist er? Wo ist er? Wo ist denn der Porter? Ah, da hinten ist er. Aua! Mei, jetzt halt, bleib halt einmal stehen! Da, friss den da! Drecksau! Ja, der Pinky, dem juckt es nicht, weil er ist ja der Pinky! Da, weg mit dir! Zack! Oh, da gibt's Moon. Das ist jetzt da hinter mir, ja, da. Ich schieß da in dein Schädel nei, ich schieß da in dein Schädel nei. Mein Gott, was stimmt denn mit dir? Neujahrsgrüße gehen raus an alle Dämonen. Okay, was los, was los? Ich finde, es wird Zeit, dass wir ihr mal Ärsche aufreißen. So, geh her, Pinky. So, jetzt bist du dran. Gleich weg, gleich weg, komm her, komm her. Geh runter da! Ja, also, geht doch. Wo ist er jetzt? Komm mal runter! So. Da oben ist er. Gleich nauf, gleich nauf, gleich nauf. So, jawohl, ja, weg mit dir. Haben wir's jetzt dann einmal? Wie viel kommt denn da noch? Da rennt noch einer rum. Jetzt kommt da noch einer daher. Ja, sag einmal! Und es hört und hört nicht auf. Bleib da! So, haben wir's jetzt? Ich glaub, jetzt haben wir's. Meine Fresse. Gibt's da noch was? Frohes neues Jahr an meinen Zuschauer an dieser Stelle. Und ich weiß nicht, wo ich weiter muss. Da grunzt schon wieder was. Na, und die nächste Arena. Meine Fresse. Wo muss ich hin? Ich hör's grunzen, aber ich sieh keinen. Ach, ich will da nicht runter, ey. Das ist die nächste scheiß Arena. Oh, weg mit dir. Was bist denn du? Oh Gott, wenn man schon wieder so viel Zeig kriegt. Das kann nicht gut sein. Ja, das hat jetzt super viel gebracht. Hat ja meinen Schuh zerballert. Machen wir's halt so. So, weg mit dir. Es sind lauter Kleine, aber irgendwie glaub ich, dass die Größeren auch noch kommen werden. Hab ich Sprit? Ja, aber den Sprit tät ich mir gern aufheben. Für die Pinkies. Und ich sag's nochmal, diese Namen denk ich mir nicht aus. Die Viecher heißen wirklich Pinky. Frag mich nicht, warum. Gehen wir wieder rüber, da gibt's Zeug. Mehr Loot braucht das Land. Wer stellt denn da überall die Kerzen auf? Weg mit dir. Weg mit dir. Du. Mike erinnert mich noch an Zeiten, da warst du ein Problem für mich. Ich glaub, da muss ich auch weiter, aber ich wollt eigentlich erst mal in die andere Richtung. Komm ich jetzt da wieder zurück? Boah, jetzt hab ich schon gemeint, der fällt jetzt runter. Wir gehen einmal zurück. Geh jetzt erstmal da lang. Ich weiß nicht, in welche Richtung ich muss. Was sagt denn die Map? Da hinten gibt's was zum Einsammeln, aber jetzt schauen wir erst einmal da lang. Da gibt's noch ein bissel. Ah, gibt's Sprit. Du schon wieder. Hey, du Dicker. Ist er hie? Na, aber gleich. Wunderbar. Okay, dann gehen wir mal nochmal da rüber. Was gibt's denn jetzt? Du schon wieder. Meine Fresse, ihr habt so immer noch nicht genug, ha? Und noch einer. Mein Gott. Mund zu! Wo muss ich hin? Muss ich da runter, oder? Ich hab vorher auf der Map gesehen, da gab's noch irgendwo was zum Mit... Scheiße, jetzt bin ich da natürlich Vollgas vorbeigelaufen, ich Mongo. Naja, was soll's. Boah. Wieder die Frage, wer stellt die ganzen Kerzen da auf? Warum? Shit, geht's so weiter? Na, hä? Wo muss ich hin? Muss ich da rüber? Na. Oh Gott, ich weiß schon wieder nicht, wo ich weiter muss. Oh, da steht ein Häuschen. Das sieht sehr einladend aus. Kann ich da hin? Ja, vielleicht muss ich da sogar hin. Da, mein ich, geht's weiter. Gib mir mal die Gesundheit da. Immer da, mal da runter, oder? Ich schätze mal, dass ich da runter muss. Boing. Töte ihn. Was? Oh oh. Oh oh. Ich rieche einen Bossgegner. Ich schätze mal, dieses komische Ballding da oben, da müssen wir hin. Ich rieche einen Bossgegner. Oder auch nicht. Das schaut mir hier grad wieder nach Arena aus. Außer es ist eine Arena mit einem Bossgegner. Das könnte natürlich... Oh Gott, das ist wieder eine riesige, große, fette Arena. Ja, das kann jetzt wieder eine Zeit dauern. Schauen wir mal, was hier alles so auf mich zukommt. Mein Gott, na. Aber es gibt Musik wieder. Hui! Oh, gibt's einen Haufen BFG-Mun. Gib mir mal die BFG-Schuss her. Hier gibt's sehr viel Zeug. Wir kriegen hier wirklich sehr viel Zeug. Ich hab nimmer viel Mun. Liegt da irgendwo Mun umeinander? Da liegt Mun ubanand, aber für die falsche Knarre. Mei, ich brauch halt Mun für die Super Shotgun. Ich möcht nur ungern mein Sprit verschwenden. Ja, wenig Munition. Ich brauch keine scheiß, obwohl, naja, wenn mer schon anboten kriegen, dann nehmen mer ein bissel einen Raketenwerfer her für die Dicken. Da zum Beispiel der Revenant, der mag gern Raketen. Oh, Mist. Oh, er lebt noch. Noch ein Revenant, wieder. Ja, da liegt er. Ah, ich hör en Pinky. Es sind wieder zwei Pinkies. Ach, wenn mer schon. Nehmen mer mal die BFG, oder? Wenn mer schon haben. Aber. Okay, pass auf, ich brauch einen richtigen Schusspunkt. Au! Scheiße, scheiße, scheiße! So viel zum richtigen Schusspunkt. Kruzifix. Gut, nochmal. Töte ihn. Ja, ich töte die gleich, du Wichser. Mein Gott, na, haut's ab, ihr blöden Arschlöcher. Was, da nehmen wir jetzt mal ein bisschen Raketen. Ups, jetzt bin ich runtergefallen. Aber ich muss immer wieder sagen, Doom hat den geilsten Ingame-Soundtrack ever. Soundtrack. Soundtrack. Haha! Bist von deine eigenen Leut angegriffen worden, du Mongo. Oh, da gibt's Mun. Mun, Mun, Mun. Hey, du Nasenbär. Jetzt lauf doch nicht immer weg! Da gibt's auch noch Mun. Wieso leben jetzt die noch? Dann hauen wir ja noch heut Granaten rein. Und was mit Gesundheit? Jawohl, her mit die Raketen. Haut's ab jetzt! So, jetzt warten wir mal, bis die Pinkies kommen und dann nehmen wir mal die BFG her. War da nicht irgendwo ein Fetter noch? Gibt's den Verstärker, den heben wir aber nochmal auf. Mist. Und wieder Revenant, oder? Ja. Scheiße, gut, jetzt kommt Glory Hammer. Ah! Perfekt. Danke. Es ist sehr viel Kleinvieh hier unterwegs. Hoppala. Ist das der Pinky? Nein, es bist du da drum. Ist er hier? Ja, ich glaub schon. Da ist der Pinky. Du gibst mal gleich Mund. Mei, lasst mich vorbei jetzt! Ihr Arschlöcher! Kruzifix nochmal nei, diese scheiß Pinkies! Der war wahrscheinlich sauer, dass ich seinen schwulen Lover auseinandergeschnitten hab mit meinem Fichtenmoped. Mein Gott, sind das Drecksviecher. Ich hasse diese Viecher. Hab ich schon erwähnt, dass ich die Pinkies hasse? Meine Fresse. Töte ihn. Halt dein Maul! So, du kriegst jetzt gleich mal die da nei. Ist er hier? Nein, natürlich nicht. Gleich nochmal. Jetzt ist er hier. Gut, der nervt schon mal nimmer. Mei, er trifft ja nicht einmal. Was bist denn du für einer? Stirb! Ja, das war jetzt der falsche. Da, jeder schlagt dich mit deiner eigenen, was auch immer das ist, Schulterkanone. Sehr schön, sehr schön, sehr schön, sehr schön. Ihr kriegt Granaten nei. Hab ich den BFG-Schuss eigentlich schon eingesammelt? Nein, hab ich nicht. Stirb endlich! Nein, der ist doch. Wo ist er? Geh her, du Drecksviech! Ja, jetzt hab ich deinen schwulen Lover umgebracht, gell? Jetzt bist du wieder. Oh, der Cacodemon ist auch da. Okay, okay, es wird Zeit, es wird Zeit. Feuer! Ach komm, ey, das gibt's doch nicht! Wieso? Wieso bin ich schon wieder gestorben? Da war doch weit und breit keiner. Mein Gott, na! Mei, das hat jetzt so gut, hätt jetzt so gut hingehauen. Das hätt jetzt so gut hingehauen. Die waren alle so schön in Position gewesen, alle nervigen Wichser. Hätt ich so schön killen können. Und dann verreck ich aus heiterem Himmel. Ich weiß nicht einmal, warum. Was hat mich jetzt da umgebracht? So, du bringst mich jedenfalls nimmer um. Mei, das war jetzt grad so schön gewesen. Ich weiß nicht einmal, was mich umgebracht hat. Da war weit und breit kein Gegner. Ich bin einfach umgefallen und war hin. Nur so, weil ich eigentlich noch einen Haufen Gesundheit gehabt hätt, glaub ich. Ich versteh net, warum ich jetzt grad gestorben bin. Kann mich die BFG aa umbringe? Ich hab keine Ahnung, ich weiß net. Das Spiel möcht mich wahrscheinlich einfach nur mobben. Reines Mobbing. Mein Gott, na, hau ab jetzt. So, du, ihr, na, ihr seid's net. Ihr seid meine Raketen nicht wert. So, du. Was war denn das jetzt? Mei, lass mich vorbei, du Arschloch! Na, gib mir Moon. Was seid's denn ihr für Wichsviecher? Oh, hoppala. Ach, du wieder. Du frisst einmal gleich den da. Und gleich nochmal. Ja, Gesundheit haben sie auch fallen lassen. Das ist sehr nett. Einmal gleich die Raketen mitnehmen. Haut ab, haut ab. Was ist denn da schon wieder hinter mir? So, frisst meine Raketen, ihr Arschviecher. Ja, Kruzifix. Ja, sag einmal, was ist denn da, ey? Hau ab jetzt! Gib mir dei Gesundheit, du Drecksau! Da, für Granakos fressen da! Oh nein, ich weiß nicht, ich wollt nicht, dass er stirbt. Ich wollt den Clerical machen. So. Dann machen wir's halt bei ihm. Ist ja wurscht. Wir haben ja Zeit, oder? Dann machen wir halt da Clerical. Jetzt geht's einmal her, ihr kleinen Wichsviecher. Ihr kleinen Wichsviecher. Wo sind sie denn? Ah, da oben. Der schmeißt mit Scheiße. Aber mit dir. Aber da haut der mir einfach da. Ich kann zurückhauen. Was sagst du jetzt? Oh, oh, Clerical. So. Gib mir deine Gesundheit. Und du frisst einmal den da. Aber von Gas. Ist er hier? Ja, er ist grad am Verrecken. Was ist denn da? Hau ab jetzt! Mein Gott, jetzt kommt der andere wieder mit seinem super Laser-Ding. Ah, Pinky! Ja, danke dir. Okay, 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 es wird wieder Zeit für BFG. Ah, lauf! Tschüss! Jawohl! Der hat jetzt gegeben, Alter! Gleich Gesundheit her! Gesundheit her! Mein Gott, wie viel kommen denn da noch? Okay, ich hol mir den Verstärker. Da gab's einen Verstärker, wo ist der? Da oben ist er. Und die Moon nehmen wir mit. Mein Gott, haut's ab jetzt. Was ist das? Vierfachschaden. Okay. Ja gut, dann kriegst du viermal sauber Vierfachschaden in die Fresse. Hallo! Pinky, Pinky, Pinky. Ah, der Pinky ist hier. Der Pinky ist hier. Der hat einen Vierfachschaden nicht so vertragen. Haut ab jetzt! Ja! King Gamer Style, Alter! Don't mess with the King Gamer. Geht doch. War doch ganz einfach. Ja, ja, komm, ich brauch den Verstärker nimmer. Jetzt hol ich mir nur die BFG-Schuss, den was da oben gibt, weil einen hab ich, glaub ich, jetzt verbraucht. Ja, das war jetzt genau richtig. Was war das jetzt? Komische Geräusche. Kann passieren, wir sind in der Hölle. Gibt's da noch irgendwas? Ich glaub nicht. Also ich seh jetzt nichts mehr. Da unten, na, da war ich grad. Ja gut, dann gehen wir halt weiter, oder? Gehen wir jetzt da. Hallo, geh dann auf. Also das mit dem „Töte ihn“, das hat es eh sogar zugehauen, liebe dämonische Stimme. Wo muss ich denn jetzt hin? Da nauf. Gleich zur nächsten Arena. Oh Gott, ich krieg schon wieder viel zu viel Zeug. Aber cool, jetzt ist. Achso, ich bin voll. Oh, ich glaub, ich bin da. Hey, Leute. Mach es kaputt, was auch immer es ist. Stecken rein. Ja, jetzt bringt er einen scheiß Bossgegner. Die Geister. Okay, also was auch immer das war, wir haben es jetzt kaputt gemacht. Was? Warum liegt das? Schaut aus wie so ein Facehugger aus Alien. Also ich hab Alien nicht angeschaut, weil mir das zu hässlich, weil mir das zu schiach ist, aber sagt er und spielt Doom. Ich glaub, du musst da runter. Ich glaub, ich muss da runter. Ja, jetzt beamt's mich schon zum nächsten Bossgegner. Ich weiß doch ganz genau, dass jetzt gleich einer kommt. Ist das die Arena von vorher oder ist das eine neue? Ich glaub, das ist die von vorher. Ich glaub, ja, das ist die von vorher, mein ich. Wo muss ich jetzt hin? Geradeaus. Dem Straßenverlauf weiter folgen. Wo muss ich hin? Kruzifix. Muss ich da hin? Ah, ich glaub, ich muss da hinten rauf, oder? Oh, da gibt's Plasma Moon. Plasma Moon is das. Gib mir, was magst. Weil kann ich's net mitnemme. Gut, dann nemm ich's halt net mit. Wo muss ich hin? Was soll ich da? Muss ich da nauf? Da nauf muss ich. Geh ma da nauf. Wir haben einen Speicherpunkt erreicht. Er darf sie nicht befreien. Hab ich das net grad? Okay, da unten lauft schon wieder Fetter umeinander. Ja, das war jetzt blöd. Na, war doch net so blöd. Jetzt glaub ich, is er hier, oder? Ich seh's net. Und die nächste Arena. Was is denn das? Ach so, ach so, ich hab das noch gar, ach so, das war jetzt bloß e Station. Okay. Also dann ballern wir uns wieder durch die nächste Arena. Schauen wir mal. Oh. Nix gibt's. Aber ein Pinky kommt selten allein, fürchte ich. Da werd ich gleich noch einer sei. Da hinten gibt's wieder BFG-Schuss. Du hörst auf. Hallo, stehen bleiben. Stehen bleiben, Polizei! Oh, bist jetzt zwider? Hm? Bin aa zwider. Weil ihr nervige Hurensöhne seid, allesamt. Aber am schlimmsten sind die Pinkies. Halt dei Maul. Ich schieß em dreimal an Kopf nei, aber das juckt den en feichten Scheißdreck. Da is noch einer. Ah, das hat em jetzt mehr weh da. Da gehst her. Ja, gleich die Raketen mitnehmen. Du hörst auf mit der Kacke. Wie viel Schuss hab ich noch? 24. Ja, das muss langen. Das muss reichen. Okay, den da. So, was is jetzt da hinter mir? Du wieder. Ja, du frisst meine Raketen. Die Raketen sind recht effektiv gegen den. Jawohl, der macht gleich en Rückwärtssalto vor lauter Freude, dass ich ihm jetzt mit meiner Doppelläufig in die Fresse ballert hab. So, was kommt denn jetzt? Nochmal einer, ja, sag einmal. Wie viel von denen Wichser habt's denn hier? Bumm! Ist mir egal. Oh, nein, net die, net die, net die. Die aa net. Die da. Toll, sauber daneben geschossen. Geil. Stirb. Und nochmal einer, weil wir ja noch net genug gehabt haben. Ja, wurscht, frisst er wieder Raketen. So, zack. Ey, du Arsch! Für euch nehmen wir mal Granaten her. Jawohl, genau, so taugt mir das. Und kleinen Glory Kill hinten noch. Wunderbar, wunderbar. Lass mich raten, der Pinky is wieder da. Okay, ich find, es wird langsam mal Zeit für die da. Solang ich noch genug Gesundheit hab. Ich glaub, ich mach aber den Fehler, ich schieß die alle am Schluss ab, wenn ich kurz vorm Verrecken bin und dann. Also gut, ihr geht jetzt mal alle her. So, die hat jetzt ordentlich dageben. Ja, gleich Gesundheit. Da liegt noch Gesundheit. Wieso lebt denn der noch? Alter, ich hab ja grad die BFG in die Fresse geschossen. Die Big fucking Gun. Das is jetzt mal die und gleich nochmal. Okay, das Wichtig is bloß, dass ich en Pinky dawischen hab, weil der Pinky is ein nerviger Hurensohn. Halt dei Maul. Grunz jemand anders so. Ich hör en Pinky grunzen, mein Gott, na. Was muss ich tun, damit diese scheiß Pinkies mich endlich mal in Ruhe lassen? Du kriegst jetzt die. Jawohl, hat uns gleich zerfetzt. Okay, da rennt so einer umeinander noch, der Kleine. Du kriegst einmal die, jawohl. Okay, wir haben nimmer viel Mun. Nemmen wir mal die da. Für den Dicken. Du kriegst mal den in die Fresse. Okay. Wieso ist denn der jetzt? Ach so, oder ist das ein Neuer? Ich glaub, das ist ein Neuer. Naja, macht nix. Dann machen wir's halt so. So, jetzt hat sich's gleich ausgeht. Und was kommt jetzt da? Du wieder. Weg mit dir. Ey! Da springt der einfach vor mir runter. Ich glaub, wieso lebst denn du noch? Stirb! Jetzt, ist er hin? Ja. Ich kann durch ihn durchlaufen, also ist er hin. Ja, sag einmal! Ihr wisst nicht, wann Schluss ist, hä? Da unten ist auch noch einer. Ja, Kruzifix. So, gleich Glory Kill. So. Wir laufen einfach immer im Kreis. Und der ewige Kreis. It's the circle of life. Dö, dö, dö. Bumm. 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 I want you in my room. Bumm. Ja, sag einmal. Ich hab wirklich, ich hab nur noch wenig Mun für die. Das ist jetzt nicht so geil. Dann nehmen wir den da. Was läuft mir jetzt da hinten nach? Die schmeißen die ganze Zeit Scheiße auf mich. Ich hab schon wieder nur noch 43 Gesundheit. Das ist jetzt nicht so geil. Oh, der brennende Dornbusch. Da liegt wenigstens ein bissel Rüstung umeinander. Besser als gar nix. Mein Gott, na. Jawohl, der hat jetzt wenigstens ein bissel Gesundheit fallen lassen. Du frisst jetzt einmal den da, dann frisst du den da und dann bin ich auch schon hin. Ich war so weit, ja, leck mich doch am Arsch. Und wir fangen wieder. Halt dein Maul, du blöder Wichser! Ich schirb dir mein Raketenwerfer ins Arschloch! Wo ist jetzt der Dicke? Da war ein Dicker! Ja, hab ich so schnell von da herum killen können. Okay. Gut, meinetwegen. Dann halt auf die altmodische Art, dann gehen wir halt runter. Pinky. Tschüss doch! Jawohl, weg mit dem Pinky. Wir nehmen die und ja, eigentlich nicht, aber ist wurscht. Dann nehmen wir halt einmal die. Die haben wir auch schon lange nicht mehr gehabt. Hey, mein Süßer, komm doch mal runter. Okay, ich nehm doch wieder die doppelläufige. Wo porte ich mich eigentlich da hin? Zieh mich da raus. Okay. Au. Ach, die ist schön, weil die fast alle instant killt. Bleib da! Mein Gott, wo ist er? Oh, ach ja, genau, da war der BFG-Schuss. Den nehmen wir natürlich. Wo ist er? Da ist er. Hör auf mit der Scheiße. Oh. Scheiße, hat jetzt der die Gesundheit mitgenommen. Kruzifix. Wo bin ich jetzt? Wo bin ich? Aufhören. Oh, der hat ja jetzt viel Gesundheit fallen lassen. Wahnsinn. Warum stirbst du net, wenn ich auf dich schieß? Ja, genau, schieß auf dein eigener. Wahrscheinlich, das ist mei Spezl, der Typ. Der kümmert sich jetzt um den da, ich mach dabei die anderen. Manche sind echt nett. Wow, der hat ganze fünfe Gesundheit fallen lassen. Wow. Ich schieß die awwer wie so e Fliegn. So, was rennt jetzt da noch? Der Lasermann. Der gar nichts kann. Da ist noch einer. Du lässt jetzt. Sag mal, willst du mich verarschen? So, was kommt jetzt da? Der Mister Cacodemon. Okay, weißt was? Ich such mir jetzt mal den High Ground. Und dann nehmen wir mal die da und dann machen wir mal den da. Wieso stirb ich jetzt mal, wenn ich die scheiß BFG abschieß? Und wieso lebt der da hinten noch? Ich hab die BFG in seine Fresse geballert. Das juckt den en feichten Scheißdreck, die Riesenknarre. Für was hab ich die überhaupt? Jetzt ghoaßen hat, ich krieg den Schmelztiegel, hab ich eigentlich damit gerechnet, dass ich das Schwert krieg. Stattdessen krieg ich irgend so ein schwules Ding. Er darf. Mei, halt dei Maul, ich sag's dir, Alter. Ich schieb dir mein Fuß so fest ins Arschloch nei, dass er unten wieder rauskommt. Mei, hau ab jetzt, du Hurensohn! Was will ich denn jetzt mit dem Raketenwerfer? Ich brauch die andere. Oh, ich mach die schön synchron, hä? Wie so zwei schwule Balletttänzer, ihr Wichser! Jetzt kommt der Pinky. Da, Pinky. Ah, nein. Das wollte ich nicht. Den heben wir jetzt mal auf. Vielleicht erwischen wir ihn erst. Blöder Wichser, friss die! Ja, das juckt den en Scheißdreck am Pinky. Da, kannst gleich nochmal haben. Ja, sag mal, wie viel frisst der von denen? Drei Schuss hab ich jetzt braucht für den schwulen Wichsvieh, für dieses schwule Wichsviech. Da, fresst mei Granaten, ihr Arschlöcher. Oh, du, dir schieß ich ins Maul. Ja, weg mit dir. Oh, ja, der ganze fünf Gesundheit lasst er fallen. Danke, du Wichser. Halt dei Maul, Alter, ich schieß dir dei... Ah, geh her! Ja, sag mal, wie viel frisst denn der? Jetzt ist er hier. Dann gib mir Moon, gib mir Rüstung, gib mir alles. Und du hörst auf. Ja, friss den! Oh, hab ich dir deine Bestandteile zerlegt, ha? Das tut mir aber leid. Nimm den Moon mit. Daneben! Was macht's denn ihr? Mei, bleibt halt da noch mal stehen! Was ist jetzt da? Es ist der Dicke wieder da, oder? Da, weg mit dir! So, du frisst jetzt die. Mei, halt dann Start! So, ihr kriegt jetzt einmal die da rein. Big Zensiert Gun. Keine Ahnung, was das jetzt heißt. Mein Gott, jetzt ist er wieder. Mei, stirb halt endlich! Also, es geht doch. Was gibt's denn da jetzt? Ja, der nächste. Wenig Munition. Ja, auseinandersauen. Such mal irgendeinen Fetten. Der Sprit müsst langen. Ich such mal irgendeinen Fetten zum Auseinandersauen. Wenig Munition und wenig Gesundheit. Beste Voraussetzungen. Gib mir deine Gesundheit. So, du gehst her. Siehst du, es geht doch. Was hauen mich da schon wieder? So. Okay. Oh, da gibt's ja doch en Verstärker. Den hab ich gar net gesehen vorher. Ja, dann nehmen wir den doch gleich, oder? Da geht's her. Was ist das? Berserker. Berserker, gut. Zack, weg mit dir. So, wo ist der Dicke? Da ist er. Du gehst her. So. Ich hau den einfach in der Mitte auseinander. Da ist der andere Dicke noch. So, wer hat noch nicht, wer will noch mal? Da ist noch einer. Komm, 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 geh her. Ich glaub, da ist irgendwo noch Pinky, oder? Nein, du bist kein Pinky, aber du bist auch gut weiter. Nächster. Komm, Gegner. Wo sind's? Scheiße, ich hab kein Ding mehr. Mein Gott, das muss doch irgendwann einmal aufhören, das gibt's doch nicht. Mei, jetzt ist er wieder da. So, jetzt nehmen wir mal statt derer den da. Ja, genau. Na, okay, so ist. Das muss doch irgendwann einmal aufhören. Das gibt's doch nicht. Wie viel kommen denn da noch? Geh her. Ja, Kruzifix. Jetzt sind wir noch nicht fertig. Ja, sag einmal, das gibt's doch nicht. Du. Du bist noch da. Mein Gott. Ja, da ist ja noch einer. Ja, Kruzifix jetzt. Stirb! Und gib mir deine Gesundheit. Danke. Haben wir's jetzt dann? Da rennt noch einer. Wow, er hat wieder sage und schreibe fünf fallen lassen. Geil. Lass mich raten. Nein, der lässt ein bisschen mehr. Oh, jetzt kommt der. Und ich glaub, er. Ja, Kruzifix jetzt! Du Arschloch! Leck mich am Arsch, ich mag nimmer! Das ist eh schon eine Stund, das ist eh eine Stund gleich rum. Scheiße! Da kommt der Fette noch am Schluss, ey. Und killt mich instant. Es ist doch nimmer. Ah! Fick dich! Fick dich! Hätt ich jetzt so Webcam, da man sehen, wie ich meinen Mittelfinger erheb. Okay, gut. Also, für heit lassen wir's wieder gut sein. Morgen geht's weiter mit Mittelerde im Schatten des Krieges. Bei den Leuten, die wo da waren, bedanke ich mich natürlich wie immer recht herzlich fürs Zuschauen. Ich wünsche nochmal ein gutes neues Jahr und wie gesagt, morgen dann wahrscheinlich Mittelerde Schatten des Krieges. Ansonsten noch einen schönen Abend, eine gute Nacht. Bis zum nächsten Mal. Servus.